Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Yippie! Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Ja, gleich bist du da! Hurra! Nein, doch nicht da lang! Ja, ja, gewonnen! Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Oh, neue Gummistiefel! Mit denen kann ich sogar auf den Händen laufen! Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Wooh! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Sieh mal, die Wolke sieht aus wie ein Bär. Ja, stimmt! Und guck mal, da fliegt ein Wolkenball. Dann kann der Bär ja mit dem Ball spielen. Das gibt's doch nicht. Oh, hast du das gesehen? Das ist ja toll. Oh! Hä? Das ist ja ein richtiger Ball. Hallo, Leute! Superschuss, oder? Spielt ihr mit? Ja, na klar! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Ach, lass mich doch gucken. Bitte! Ach, du musst schon stillhalten. Ich heiz aber nicht mehr aus. Ach, Menno, Togolino. Wieso denn? Ist doch toll geworden. Guck mal, Florina! Daumenkino! Oh, stimmt! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Schubadadadadadadadum! Hey! Hm? Oh, ho, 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 ho! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Das und fertig ist die Gemüse, Florina! Oh, mein... Hallo! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Ja! Und hoch! Und weit! Und hüpp! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Na komm, jetzt halt doch mal still, Schmetterling. Hm, ich versuch's mal hiermit. Ja! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! So, ganz vorsichtig. Erst einer, dann zwei. Der ist schön. Dann nehmen wir noch den. Hier ist noch ein schöner. So, jetzt haben wir genug Äpfel. Hey! Kalito! Hand! Du hast ja den ganzen Korb leer gefuttert! Wieder voll! Genau! Muppidu! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Drei Äpfel und dann diesen hier zieht Kalito. Ja, so könnte es klappen. Okay, los geht's! Oh, lecker! Äpfel! Hab, niam, niam, hab, niam, hab, niam. Ähm... Los, und jetzt dran ziehen! Ja! Tja! Muppidu, es hat funktioniert! Ein richtig guter Blumengießautomat! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Heute werde ich einen riesigen Fisch angeln. Hm. Oh, ich hab was! Eine Taucherflosse! Nicht schlecht! Wow! Ups! Ui, hier ist noch eine! Au! Helft mich, ob es ganz schwer ist! Okay! Hu hu! Tada! Muppidu! Ein riesengroßer Neuntie-Fisch! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Togolino hat den Ball! Gibt ihn ab! Der Ball kommt zurück! Und er übernimmt wieder! Und Schuss! Der Ball ist immer noch im Spiel! Togolino bereitet den nächsten Schuss vor! Und eins, zwei, los! Ja! Direkt in! Huah! Ins Gewächshaus! Oh, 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 oh! Oh! Hab ihn! Ja! Ja, er hat den Ball gehalten! Ein Wahnsinns-Spiel! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Ja! Hey! Es ist viel zu windig für unser Kartenhaus! Warte mal, ich hab da was! Monty, das ist ja Superkleber! So! Okay, fertig! Hui, der klebt aber richtig gut! Hehe! Ah! Und weißt du, was wir jetzt machen? Wir reiten aus! Los, komm, Monty! Hüpp! Juhu! Tüya! Haha! Und los! Geh los! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Hehe! Rot ist meine Lieblingsfarbe! Hä? Hm... Blau? Ich hab die Leute doch rot angemalt! So, jetzt aber! Was? Hier stimmt doch was nicht! Na, warte! Gleich werde ich ja sehen, wer die Leiter immer wieder blau macht! Florina? Erwischt! Ja, ich bemale die Leiter doch nur mit meiner Lieblingsfarbe! Hm... Aber ich mag Rotvieh lieber! Ich weiß, was wir machen! Cool! Muppidu! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Und zack! Hui! Ups! Hä? Wo ist denn die Leiter? Wie soll ich denn da hochkommen? Ich schaff das schon! Äh! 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 Zu hoch! Hm... Und Anlauf! Oh! Äh! Hm... Äh... So, jetzt aber! Ja! Ha! Volltreffer! Ja! Gleich hab ich ihn! Äh! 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 Ha! Hiermit klappt's bestimmt! Ja! Wie soll ich denn jetzt runterkommen? Florina! Hier oben! Hey, Togolino, was machst du denn da? Ich häng hier fest! Kannst du mich abholen? Na klar! Hi! Und hopp! Hui! Oh! Genial! Danke, Florina! Warte! Warte, wir müssen nochmal zurück! Okay! Hopp! Haha! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Willkommen zur Bauernhof-Olympiade! Alle bereit? Ja! Los geht's! Mit Gewicht heben! Der Punkt geht an Togolino! Jetzt kommt der Apfel auf! Oh! Oh, oh! Dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum! Ha! Erster! Moment mal! Feststecken gilt aber nicht! Deshalb hat Florina gewonnen! Ja! Bravo! Weiter geht's! Wer rutscht am weitesten? Hui! Tum! Platz da! Ich komme! Yippie! Ui! Der Punkt geht an Kalito! Alle haben einen Punkt! Wir brauchen noch eine Aufgabe! Kirschkern weit spucken! Hand! Nicht schlecht! Yippie! Jetzt du, Togolino! Ah! Tch! Oh, wow! Togolino hat gewonnen! Super, Togolino! Gratuliere! Hehe! Buppidu! Yay! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Los, wirf, Florina! Okay! Ja! Der war weit! Was ist das denn? Komm mal, Florina! Was hast du denn da? Aha! Das ist ja eine Schatzkarte! Hm, tja! Hey, das ist doch unser Bauernhof! Hier ist der Sandkasten! Da ist das Baumhaus! Hm, das ist das Haus! Dann ist der Schatz also! Hm, im Blumenbeet! Haha! Los, lass uns das sehen! Mhm! Und? Hast du schon was gefunden? Nein, hier ist kein Schatz! Schade! Aber warte mal! Aber warte mal! Ja? Ich hab eine Dose gefunden! Eine Dose? Ja, und da steckt noch was drin! Ein neuer Hinweis! Hm, was steht denn drauf? Hä? Hä? Ein Huhn? Also bei den Hühnern! Ich kann keinen Schatz entdecken, Toccolino! Vielleicht müssen wir uns die Hühner mal genauer ansehen! Hier ist nichts! Hier ist auch nichts! Ich seh noch mal im Wohnwagen nach! Hm? Gok, gok, gok! Gok, gok, gok! Monty? Bist du das? Wow! Schoko-Eier! Das ist aber ein leckerer Schatz! Danke für die tolle Überraschung, Monty-Huhn! Gok, gok! Hallo! Da bin ich! Hallo, Toccolino! Oh, eine kleine Raupe! Du sollst nicht nass werden! Bitte sehr! Ah, die Sonne scheint! Super zum draußen spielen! Na nun, es regnet ja! Hm! Hat's schon wieder aufgehört? Ah, der Herr Schmetterling! Der Weg ist frei! Bitte schön! Hm? Das ist ja ein seltsamer Regen! Muss doch mal sehen! Oh! Wo der herkommt! Ach, du lässt es hier regnen! Ja, ich gieß die Blumen! Darf ich auch mal? Klar, bitte schön! Na nun, jetzt kommt ja gar kein Wasser mehr! Vielleicht ist ja der Schlauch abgegangen! Warte, ich schau mal! Oh, brauchst du nicht! Wasser ist wieder da! Hallo, da bin ich! Hallo, Toccolino! 6, 7, 8, 9, 10! Ich komme! Du musst dich verstecken, Kalito! Wir machen es nochmal! 1, 2, 3, 8, 9, 10! Ich komme! Hm! Das war schon viel besser! Aber du musst dich so verstecken, dass ich dich nicht gleich finde! 8, 9, 10! Ich komme! Hm! Diesmal hat er sich richtig versteckt! Wo ist er denn? Ha! Hab ich dich! Ups! Entschuldigung! Aber jetzt hab ich dich! Suchst du wen, Toccolino? Na, Kalito! Wir spielen nämlich Verstecken! Ach so! Also hier ist er nicht! Aha! Ach, nö! Wo bist du denn? Juhu! Kalito! Juhu! Oh! Wo ist er denn nur? Hm! Aha! Ja, wo ist denn der Kalito? Ja, wo könnte er denn bloß sein? Na? Gefunden! Bei den Keksen! War ja klar! Geh! Ham! Hallo! Da bin ich! Hallo, Toccolino! Was meinst du da, Florina? Ein Haus! Hm! Hm, ich will auch malen! Oh nein! Oh, Entschuldigung! Ah, ich weiß was! Wow! Ein Schmetterling! Schönes Kuchen! Oh, noch ein Schmetterling! Gib mal her! Jetzt sehen beide gleich aus! Hallo! Da bin ich! Hallo, Toccolino! Abstoß! Hinterher! Den schnapp ich mir! Ah! Achtung! Kalito! Oh, oh! Nein! Gehalten! Ups! Oh nein, ich hab die Schale kaputt gemacht! Macht nichts! Die kleben wir! Das ist ja ein super Kleber! Ein super Mupidu-Kleber! Guck mal, was der noch kann! Uah! Hihihi! Und jetzt über Kopf! Hey, es klappt! Ah! Nicht! Hoch! Danke! Oh, ich klebe fest! Warte, ich helf dir! Äh, äh, komm schon! Ah! Ah! Oh, jetzt kleben wir beide! Hilfe! Danke, Toccolino! Bitte schön! Hallo! Da bin ich! Hallo, Toccolino! Vorsicht, Huhn! Ah! A-boa-boa-boa-boa-boa-boa-boa-boa-boa-boa! Puh! Ah, Tsch sh��! Mmm! Bitteschön! Super! N-m-m! M-m! Oh nein! Das regnet! Ah! Hm? N-m-m! Hallo, da bin ich. Hallo, Toccolino. Und los. Alle, hopp. Zip. Tada. Hey, guckt mal, was die Hühner da machen. Einen Turm, wie wir. Wo ist Kalito? Ah, da. Hallo. Hast du Lust, noch mehr coole Videos zu sehen? Dann tippe jetzt ein Video an. Viel Spaß und bis gleich. Dein Toccolino. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Untertitelung des ZDF, 2020